D'Freud àn de Mënsche. Wenn mr heutzutage durch d'Strasse durchlauft und d'Mënschen anschaut, sieht man irgendwie immer mehr und mehr eine gewisse Leere hinter den Augen. Das macht einen wirklich traurig, weil schlussendlich haben wir alle das Leben als Geschenk bekommen und man soll glücklich durchs Leben gehen und momentan, so wie die Welt ist, machen sich Leute einfach viel zu viel Sorgen und vergessen sich an mich selbst und glücklich zu leben. Wenn ich etwas könnte in der Welt verändern, dann wäre es das Ungleichgewicht in eine Balance zu bringen. Sei jetzt das wegen Wirtschaft oder Hungernöt oder keine Ahnung, einfach so Zeug. Ja, würde ich, glaube, das wollen. Aber ja, es ist sehr schwierig und ja, etwas Großes jetzt. Also, ja. Boah. Etwas in der Welt verändern. Ich glaube, dass wir mehr mit der Natur würden zusammenarbeiten würden. Dass wir uns weniger aus dem natürlichen Kreislauf würden rausnehmen und selber einfach Kreislauf entwickeln, sondern dass wir würden lernen, in den natürlichen Kreislauf hineinzupassen, ohne den Kreislauf an sich abzufucken. Wäre so etwas. Ja, Verständnis zueinander, vor allem auch eben, sei es in Religion, also eigentlich das, weil durch Verständnis würde es auch weniger Krieg geben zum Beispiel. Und eben, wenn man Verständnis, ja, sagen wir jetzt mal, gegenüber verschiedenen Religionen hat oder ja, gegen verschiedene, ja, ob man homosexuell ist oder ob man zum Beispiel ja, eine offene Beziehung will haben, dass man einfach ein Verständnis aufbringt, dann, ja, entstehen weniger Konflikte und durch weniger Konflikte ist es friedlicher auf der Welt. Also ich denke das, ja. Ich würde sagen, der Egoismus. Ich finde, wären die Leute nicht so egoistisch und würden nur an sich selber denken, würden wir auch ein bisschen in die richtige Richtung gehen mit Klima, auf unsere Welt schauen, auf Weltfrieden, und würden so viele Sachen nicht passieren. Und ich finde, Egoismus steht vielen Leuten im Weg, auch beruflicherseits und halt auch Freundschaften und in Beziehungen, weil man immer nur an sich selber denkt. Ich glaube, ich würde das Gleichgewicht zwischen der Armut und der vermögenden Leute ein bisschen verändern. Das ist einfach etwas, was mich stört, schon seit längerer Zeit. Ich finde einfach, es ist ein bisschen stark aus der Balance geraten, aber schon seit längerer Zeit. Und auch wenn ich mal vermögend bin, möchte ich für meinen Teil etwas dazu können beitragen und einfach für mich als einzelne Person ein bisschen eine Balance schaffen um mich herum, was das anbelangt. Aber das ist sicher etwas, wo ich finde, wo ich könnte in eine bessere Richtung gehen, definitiv. Ich glaube, Gleichberechtigung und Weltfrieden, dass wir auf der Welt alle zusammen harmonisch können zusammenleben und niemand wegen irgendetwas diskriminiert wird, sei es wegen dem Alter, Hautfarbe, Religion oder Sexualität. Ja, das würde ich verändern. Jegliche Art von Missverständnis gibt es ein Problem auf dieser Welt. Und ich denke, wenn Missverständnis weniger oder gar nicht passieren würde, gäbe es der ganzen Welt weniger Probleme. Wenn ich etwas an der Welt verändern könnte, dann wäre das Toleranz und Empathie für andere Menschen aufzubringen. Ich denke, vor allem für Menschen, die ein bisschen spezieller sind oder aus der Reihe tanzen auf irgendeine Art und Weise. Akzeptanz, Toleranz. Das würde ich an der Welt verändern, weil durch das man andere Menschen akzeptiert oder andere Lebewesen, allgemein Akzeptanz, könnten wir die Welt zu etwas viel Schönerem entwickeln, als das jetzt ist. Den Hass verändern. Und zwar einfach ganz allgemein so, ob das jetzt Rassismus, Sexismus oder einfach so immer das, mich nervt das und es ist scheiße und auch bei mir selber, dass ich mich an anderen Personen fest aufrege, ja, das ist einfach so unnötig und macht die Welt eigentlich kaputt, weil es wäre viel geiler, wenn nicht alle einander würden hassen.